Verzweifeln auf sie an Inflation und Geldnot, das muss nicht sein. Jetzt kommt die Randkraft. Solange es den Menschen gut geht, kann man sie noch ertragen. Aber sobald sie was zu fürchten haben, das Liebe lebt selbst. Da rutscht der alte Wunderglaube auf die Erde hinunter. Der Herrgott allein tut es nicht mehr. Psch, psch, psch. So laut. Er sieht sich selbst, gewachsen, männlicher geworden, von ehemaliger Zucht und Kraft. Das Städte ist Meshugge. Das Land ist Meshugge. Die Welt ist Meshugge. In dem schönen Ort Maria Blut werden alle Schmerzen wieder gut.